بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Okay, jetzt mal alle aufzeigen, die Islam annehmen wollen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10, 14, 15, okay. Okay, dann kommt noch einer 16. Okay, 16. bitte. Okay, wir können nicht mehr, bitte die Muslime runter da. Wer noch Islam annehmen will, soll sich hier hinstellen. Warum muss ich immer heulen, wenn ich den sehe? Warum muss ich immer heulen, wenn ich den sehe? Takbir! Takbir! Du willst auch Islam annehmen? Okay. Okay, wir sagen jetzt die Shahada. Ihr wisst, was das bedeutet? Okay. Wir sagen alle zusammen, ja? 17. 17. Alhamdulillah. Okay, wir machen das jetzt. Und ihr macht auch alle Shahada. Wenn da draußen noch jemand ist, der Islam annehmen will, der sagt die Shahada mit. Okay? Somebody say once accept Islam, he makes it. Okay, ich sage vor. Und übrigens, die meisten von denen sind Frauen. Okay. Okay. You say all together Shahada, okay? Wir sagen alle Shahada. Ich mach kurz, that's my friend. Okay. Stimme. Okay. Sag mal nach. Ihr müsst mitmachen. Wenn ich Ashadu sage, ihr macht mit, okay? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Und jetzt nochmal, dass man das auch in Wiesbaden hört. Takbir! Brüder, ich will 5 Minuten noch etwas sagen, weil wir müssen Schluss machen. Bitte verhaltet euch friedlich, wie immer. Hier, Islamic Online University. Studiert den Islam. Geht auf unsere Seite, das ist von Bilal Philips, eine Online-Schule, damit wir viele Leute haben, die Islam praktizieren können. Okay? Hier haben wir Flyer. Und am 29. Mai nächsten Monat sind wir inshallah in Koblenz mit Abdurrahim Green. Okay? Und jetzt machen wir nochmal Takbir für die Schwestern in Frankreich, die unterdrückt werden. Takbir! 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 Brüder, hiermit ist die Kundgebung beendet. Bitte, Leute, ich kann mich nicht von jedem verabschieden. Es tut mir leid, ich liebe euch alle für Allah. Auch, dass ihr alle gut nach Hause kommt. Übernehmt euch friedlich. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.